Ein freistehender Bioethanolkamin ist ein Bioethanolkamin, der frei aufgestellt werden kann, ohne dass eine Installation oder Montage erforderlich ist. Die freistehenden Kamine gibt es in vielen verschiedenen Größen und Designs und sind oft in mehrere Unterkategorien unterteilt. CIS-Kamine sind kleinere Bioethanolkamine, die auf einem CIS aufgestellt werden können. Bioethanol-Kaminöfen sind Bioethanolkamine, die dem Design eines klassischen Holzofens ähneln. Freistehende offene Kamine, deren Design von klassischen Kaminofen inspiriert ist. Und schließlich freistehende Kamineinsätze, mit denen alte herkömmlichen Kamine zu modernen Bioethanolkaminen umgebaut werden. Wie bereits erwähnt, müssen Sie freistehende Bioethanolkamine vor der Verwendung nicht installieren. In der Regel werden die freistehenden Kamine komplett montiert geliefert, wobei einige Kamine eine kleinere Montage in Bezug auf die Befestigung eines Türgriffs oder das Anbringen von Sicherheitsglas erfordern. Bei der Suche nach dem perfekten Standort für Ihren freistehenden Kamin sollten Sie immer berücksichtigen, wie die Umgebung des Kamins aussehen wird. Einige Kamine haben eine leicht zugängliche Flamme, daher wird empfohlen, einen Sicherheitsabstand zu brennbaren Gegenständen einzuhalten. Die Wärmewirkung variiert stark zwischen den verschiedenen Modellen, aber normalerweise hängt es von der Größe des Kamins ab. Kleinere CIS-Kamine geben etwa 1 bis 2 Kilowatt Wärme ab und die größeren Standkamine geben 2 bis 3 Kilowatt Wärme ab, wobei einige Kamine eine höhere Wärmewirkung bieten. Die meisten Ethanol-Standkamine sind nur für den Innenbereich konzipiert. Einige Modelle können zwar im Freien auf der Terrasse verwendet werden, sollten aber niemals Regen ausgesetzt oder im Freien gelassen werden. Wir haben jedoch einige Modelle, die outdoor verwendet werden können. Sie sind für den Außeneinsatz konzipiert, da sie aus robusteren Materialien bestehen.